Hallo und willkommen bei der High-End Society. Wir sind heute bei der Firma Octave, einem Hersteller, der für seine ultramodernen Verstärker mit Röhrentechnik bekannt ist. Röhre, ultramodern, geht das zusammen? Und wenn ja, wie funktioniert das? Das schauen wir uns heute bei der Firma Octave in Karlsbad an. Hallo Jürgen, willkommen bei Octave. Es freut mich, dass du uns besuchen kommst. Super, lieben Dank für die Einladung. Du. Ich habe zu danken. So, dann gehen wir gleich zum Hörraum hinter. Okay. Andreas, Octave ist jetzt schon seit vielen Jahren, ja sogar Jahrzehnten am Markt. Wann ging es eigentlich los mit Octave? Ich bin schon früh mit Elektronik und mit Verstärker und mit Tonwiedergabe in Berührung gekommen. Somit fing ich so ca. 75 an, unter der Anleitung meines Vaters. Mein Vater war fit in Röhrentechnik, er entstammte dieser Ära und hatte große Erfahrung. Und das wurde dann schnell zum echten Standbein und da überspringe ich jetzt ein bisschen die Details, aber 1988 circa hatte ich dann das erste Produkt fertig, was überregional verkauft worden ist. Das war der HP 500 in seiner Urform. 1989 fand er zum ersten Mal den Weg zur Presse nach Stuttgart und wurde da von Stereoplay zur sogenannten Röhrenreferenz gekürt. Und da ging es dann eigentlich Schlag auf Schlag. Die Bekanntheit wurde immer größer. Wir hatten mehr und mehr Händler. Wir hatten die ersten internationalen oder überregionalen Verkäufe. Und ich habe mich aber von vornherein entschieden, im Bereich Verstärker zu bleiben, also den Röhrenverstärkerbereich mich zu konzentrieren und auch diese Technik zu optimieren. Ihr seid fast 50 Jahre am Markt. Kann man eine Röhre tatsächlich noch besser machen? Kann man einen Röhrenverstärker noch weiterentwickeln oder ist das schon ausentwickelte Technik? Die Röhrentechnik von Octave ist weiterentwickelt mit dem Ziel, mit dem modernen Umfeld Schritt halten zu können. Ich denke, mir ist das gelungen und ich denke, das ist sicherlich einer der Hauptgründe, warum wir in der Zwischenzeit seit 50 Jahren produzieren und warum unsere Produkte weltweit so einen guten Ruf haben. Es gibt eine ganze Anzahl von Herstellern von Röhrenverstärkern. Was macht Octave anders und was macht Octave so besonders? Viele Hersteller von Röhrengeräten sind eigentlich mehr oder weniger nur daran interessiert, die klassische Röhrentechnik quasi nachzubauen. Aber diese Geräte sind für mich, für meinen Höranspruch eher ungeeignet jetzt für moderne, hochwertige Anlagen, weil ich kann mit einem klassischen Röhrenverstärker keinen modernen, komplexen, großen 3- oder 4-Weg-Lautsprecher ansteuern. Das ist unbefriedigend, das funktioniert nicht. Du sprichst gerade einen sehr wichtigen Punkt an, den Klang, die Klangästhetik. Ja. Wie klingt ein Octave-Röhrenverstärker? Viele Leute wünschen sich heute einen Klang, der warm, weich und seitig oder wir können auch sagen, natürlich ist. Die Kunst besteht ja jetzt darin, diesen Röhrenklang, diese positiven klanglichen Eigenschaften über einen Lautsprecher hörbar zu machen. Wir müssen heute Verstärker konzipieren, die mehr Leistung, mehr Dynamik und auch mehr Stabilität haben, um eben mit diesen modernen, auch sehr tollen Lautsprechern harmonieren zu können. Nun gibt es ja heutzutage auch andere Ansprüche an die Wohnraumästhetik. Du sagtest gerade schon Stichwort große Lautsprecher. Aber auch die Musik selber hat sich verändert und auch die Medien haben sich verändert. Stichwort von der analogen Platte zur CD, zum Streaming. Die Hörgewohnheiten der Menschen, vielleicht weniger Jazz- oder Rockmusik, mehr elektronische Musik. Wie bildest du das mit deinem Team ab, wenn ihr einen Verstärker entwickelt? Es muss jeden ansprechen und es muss dann auch wirklich jeden Hörertyp was bringen. Sonst ist das Produkt wertlos. Unsere Hörtests sind daher sehr ausführlich und wir hören quer über alle Genres von Pop, Rock, Klassik, Oper, Kammermusik und wir hören natürlich auch, um wirklich auch maximal viel abzubilden, analog, alte Platten, neue Platten, CD bis hin zum Streaming. Also wir machen uns da in jedem Fall die Mühe, alles einzusetzen, was letztlich später auch der Kunde nutzt. Ich habe soweit verstanden, dass hier bei Octave Verstärker entwickelt werden,
basierend auf einem sehr wissenschaftlich getriebenen und durch die Ingenieurstechnik verprobte, getriebene Entwicklung. Und dann finden zum Schluss noch Hörsessions statt, die das Ganze nochmal klanglich abrunden. Oder ist es eher ein Prozess, der sich wechselseitig immer wieder ergänzt? Wie arbeitet ihr, um einen solchen Oktavverstärker herzustellen? Ein Gerät muss natürlich erst am Messplatz, am Messlabor perfektioniert und optimiert werden, weil es gibt ja viele Funktionen, die erstmal gar nichts mit dem Hören zu tun haben. Klirrfaktor, Frequenzgang, Rauschen und so weiter in der Modulationsverstärkung. Wir können heutzutage wahnsinnig viel messen, aber in letzter Konsequenz ist es dann trotzdem so, das Ergebnis am Lautsprecher muss dann perfekt stimmen. Und da ist es doch so, dass das Zusammenspiel Verstärker-Lautsprecher, das lässt sich mit Messgeräten nicht abbilden. Wir haben da immer noch einen Bereich, den man einfach live überprüfen muss. Und wir setzen dann dementsprechend natürlich auch unterschiedliche Lautsprecherkonzepte ein. Das Elektrostaten, dynamische Lautsprecher, große, kleine. Und das gehört einfach dazu. Da muss man dann wirklich auch selbstkritisch sich in langen Hörsessions dieses Ergebnis anhören. Wenn wir das Produktportfolio von Octave anschauen, dann stellen wir fest, dass neben den Röhren auch die Stromversorgung, sprich die Trafos, die Netzteile, sehr wichtig sind für das akustische Gesamtergebnis. Und was tut ihr, um genau diese Qualität zu erreichen? Die Netzteiltechnik von Octave und auch die Technik der Ausgangsübertrager basiert jetzt natürlich auf langer Erfahrung. Also der Ausgangsübertrager entscheidet mindestens zu 50% über die finalen Eigenschaften eines guten Röhrenverstärkers. Verzerrung, Klang, Leistung, Wirkungsgrad, Phasengang, geht alles sehr stark ein. Das ist ein sehr wichtiger Bereich. Wir stellen daher natürlich unsere Übertrager alle selbst her. Das ist ein sehr hoher Aufwand, aber er ist aus meiner Sicht unabdingbar, um die Qualität und die hohen klanglichen Eigenschaften unserer Geräte sicherzustellen. Andreas, die Oktavverstärker mit ihren Röhren, mit ihren aufwendigen Netzteilen, das klingt für mich so, als wenn natürlich hier auch ein sehr großer Stromverbrauch anfallen würde. Wie sieht es in der heutigen Zeit mit dem Thema Energieeffizienz aus? Der Stromverbrauch eines Röhrenverstärkers von uns ist natürlich zugegebenermaßen höher wie in Class D. Wobei, soweit ich das beurteilen kann, ist das für die Kunden jetzt nicht von entscheidender Bedeutung, weil sie wollen eigentlich schon eher den Klang und vielleicht auch die Optik haben. Energieeffizienz ist ja das eine, aber es geht ja natürlich irgendwo auch um das Thema Nachhaltigkeit. Unsere Geräte in ihrer technischen Perfektion verfügen ja über Lebensdauer von 20, problemlos 30 Jahren. Also das heißt, wenn man den gesamten CO2-Abdruck nimmt und auch die Lebensdauer eines Gerätes von uns, dann ist das von dem her sicherlich sehr effizient. Ein Röhrengerät von uns kann immer repariert werden. Das ist natürlich durchaus ein Vorteil auch in Bezug auf das Thema Nachhaltigkeit. Und das ist ein Thema, was den Kunden auch sehr wichtig ist, ein Produkt zu haben, was ihnen da lange Jahre der Freude verschafft. Wie sieht es mit den ganzen DC-Anteilen im Stromnetz, im Hausnetz aus? Wie reagiert ein Röhrenverstärker von Octave daraus? Also zur Überraschung vieler Besitzer, auch weltweit, sind unsere Geräte sehr unempfindlich gegen Netzstörungen, Schwankungen und was immer alles dem Netz heute zugesprochen wird. Das hat natürlich seine Gründe in unseren extrem ausgeklügelten Netzteilen. Wir machen ja nicht nur die Ausgangstrafos selber, wir stellen ja auch unsere Netztrafos her. Unsere Netzteile basieren so ein bisschen auf dem Prinzip simulierter Batteriebetrieb. Das heißt, wir haben eine sehr hohe Netztrennung und dementsprechend sind Netzstörungen, die wir heute im Netz leider Gottes tatsächlich haben, von eher geringer Bedeutung. Ich habe auf der Rückseite der Oktavverstärker den Schriftzug gesehen, Handmade in Germany. Was genau bedeutet das? Wir stellen am Verstärker
alles selbst her. Natürlich kaufen wir Bauteile zu, das ist schon klar, Röhren und so weiter, Widerstände. Und somit kann ich sagen, dieses Gerät ist 100% made in Germany und hinter jedem Produkt, hinter jedem Gerät, das wir verkaufen, steht letztlich ein Teamleiter, ein Fachmann, der für das Gerät verantwortlich ist und die Produktion begleitet hat. Das ist 100% handmade in Germany. Wir können so ein Produkt nicht herstellen mit Teilen, die wir fertig zukaufen, egal ob das Fernost ist oder sonst wo. Wir müssen alle wichtigen Teile letztlich selbst produzieren und sie müssen unseren Qualitätsansprüchen entsprechen. Das waren sehr interessante Einsichten, wie ein solcher Oktavverstärker entsteht. Und genau diese einzelnen Produktionsschritte, die wollen wir uns jetzt im Anschluss einmal im Detail anschauen. So, wir sind hier in meinem Reich. Hier mache ich einen Großteil der Audioentwicklung und hier bin ich manchmal tagelang beschäftigt. Also das ist ein Versuchsaufbau, ich nenne es jetzt Projekt 2025 und das ist schon relativ weit fortgeschritten. Hier fehlt noch viel vom Netzteil natürlich, das ist jetzt nur ein Teil des Systems. Das heißt, hier probierst du auch schon aus, ob eine Bauteilauswahl, die du getroffen hast, dann auch in dem eigentlichen Design funktioniert oder ob gegebenenfalls auch auf ein anderes Bauteil zugegriffen werden muss? Ja, muss ich hier natürlich alles schon ausprobieren, weil man ja dann auch mit so einem Prototyp einen Hörversuch machen will. Also von dem Status her bis zum System, das ist dann schon nochmal einiges Arbeit. Aber es muss auch hier schon hörbar und auch messbar sein, dass das System gut funktioniert und auch gut klingt. Das muss klingen. Ja. Und wenn das weiterentwickelt ist, dann kommen wir ja irgendwann zu dem Punkt, dass auch richtige Platinen hergestellt und geätzt werden müssen. Und diese Computerarbeiten, die machst du wahrscheinlich auch da vorne an diesem Arbeitsplatz. Genau, das ist richtig. Wir erstellen dann so einen Platinensatz, wie man ihn hier am Bildschirm sieht. Eine solche Platine aufzubauen und zu testen, also erstellen und testen, kostet durchaus 2-3 Monate Zeit. Parallel zu meiner Arbeit an der Elektronik übernimmt der Mitarbeiter Andi Raab die Mechanik, macht die nötigen mechanischen Zeichnungen fertig und es läuft dann parallel natürlich schon hier die Produktion der mechanischen Teile. So kommen wir dann gut schon zu einem Prototyp, der auch von der Optik und von der Anmutung ganz einfach schon Serie entspricht. Das ist ein enormer Aufwand, wenn man überlegt, du sagtest gerade 2 bis 3 Monate und so viele Prozesse, die ja parallel laufen. Das beansprucht die Kapazität im Unternehmen natürlich schon gewaltig. Insgesamt dauert so ein Prozess ohne weiteres vielleicht mal ein ganzes Jahr vom ersten Entwurf bis zu den ersten Prototypen oder bis zum fertigen Prototyp. Dann schauen wir uns nochmal die Mechanik an. Ja, natürlich, gerne. Prima. Was sehen wir jetzt hier bei dir auf dem Bildschirm, Andi? Ich habe hier eine Zeichnung von einem Blechteil von einem unserer Geräte. Und wenn ich die Zeichnung vom Andreas bekomme, dann überprüfe ich erstmal, ob das machbar ist für den Zulieferer. Gibt es eine Absprache? Teilweise müssen wir hier und da ein bisschen was korrigieren. Und im nächsten Schritt werden diese Teile komplett von mir vermaßt. Wie groß dürfen die Toleranzen hier sein, dass es für euch akzeptabel ist? Also bei so einem Blechteil sprechen wir von Toleranzen maximal 2/10. Wow. Und die Zulieferer schaffen das auch, diese Toleranzen einzuhalten. Es darf auch nichts klemmen, die ganzen Elemente in so einem großen Gerät, die Rückfront, Seiten und Innenchassis verbinden, müssen alle spannungsfrei verschraubt werden, damit das Gerät später nicht unter Spannung steht. Das würde sich sonst verziehen. Mhm. Also die Einhaltung der Toleranz ist sehr wichtig. Wenn du jetzt ein solches Bauteil überprüft hast, was ist der nächste Schritt? Die Zeichnungen gehen dann an die Zulieferer und wenn die fertigen Teile kommen, gehen die in die Vorproduktion hier bei uns im Haus. Hier sind wir beim Röhrenmatching. Wenn wir neue Lieferungen bekommen, hier in dem Fall KD 150, werden diese Röhren von der Toni in einem speziell dafür
hergerichteten und selbstentwickelten Testgerät geprüft. Die Toni setzt die Röhren ein, stellt die Arbeitspunkte exakt ein und kann am Stück immer 4 Röhren überprüfen. Dazu ist ein Messgerät angeschlossen, das uns hinterher die nötige Information gibt. Der Vorgang dauert für einen Satz Röhren immer so ca. 2 bis 3 Minuten, weil wir müssen warten, bis die Röhren aufgeheizt sind. Die Röhren werden jetzt belabelt mit diesem Wert und wir machen dann Sätze draus, 4er, 6er oder 8er, je nachdem, was wir brauchen, mit den entsprechenden Röhren, die alle den gleichen Wert haben. Auf die Art und Weise ist bei Gegentaktendstufen sichergestellt, dass die Endstufe perfekt läuft. Diese Art Selektion oder Matching ist am freien Markt kaum erhältlich, weil der Messvorgang dauert sehr lang. Wir machen diese Selektion bei allen Röhren, die wir einsetzen, inklusive auch Treiberröhren. Treiberröhren werden ebenfalls geprüft und vermessen und belabelt. Da ist das Matching natürlich sehr wichtig, weil wir durch die Selektion die Kanaltoleranz der Geräte, sowohl Endstufen wie auch Vorstufen, im Bereich kleiner 0,1 dB halten können. Hier sehen wir jetzt die Elli, wie sie gerade eine Platine, Hauptplatine der MAE 220 SE Mono-Endstufe bestückt. Das sind sehr, sehr viele Bauteile, die Ja. hier bestückt werden müssen. Wie lange brauchst du ungefähr dafür, um eine solche Platine zu bestücken? Die wird auf mehrere Male bestückt. Wir machen jetzt erstmal die ganzen kleinen Teile und dann kommt später noch die größeren Teile drauf. Also man ist bestimmt eine halbe Stunde bis eine Stunde beschäftigt, bis man eine fertig hat. Ja. Wir machen diese Platinen üblicherweise in Chargen von 50 Stück. Und hier sehen wir eine fertige MAE 220 Platine. Das ist natürlich auch das Muster hier. Und hier ist schon gut ersichtlich anhand der Größe, welche Schritte man braucht, um die Platine fertig zu machen. Da braucht man ein sehr aufmerksames Auge, denn hier darf ja auch kein Bauteil letzten Endes vertauscht oder verwechselt werden. Ja, Kenntnisse der Bauteile und auch der entsprechenden Farbcodes und Bauteilebezeichnungen sind notwendig, um immer wieder mal zu überprüfen, ob man die richtigen Bauteile einsetzt. Die Bauteile sind ja nach dem Bestücken nur gesteckt und nicht verlötet. Das heißt, die Platine muss dann vorsichtig und geschützt gelagert werden und wird dann am Ende des Bestückungsvorgangs in den Lötraum transportiert. Wir verwenden durchaus noch sehr, sehr viele bedrahtete Bauteile, einfach weil ich auch hier der Ansicht bin, diese bedrahteten Bauteile sind klanglich besser als SMDs, SMD-Widerstände und SMD-Kondensatoren und was heute alles gibt. Einfach aufgrund ihrer Größe, die Bauteile werden nicht so heiß und sie sind von der Konstruktion besser. Ja, sehr gute Information. Kann man denn ein solches Lötbad sich jetzt hier auch noch anschauen, um diesen Prozess zu komplettieren? Ja, natürlich, das Lötbad ist nur wenige Meter entfernt. Super, dann würde ich sagen, lass uns das doch mal machen. Genau, gern. Ja. Hier werden die bestückten Platinen verlötet. Das ist der Herr Martin Bär, er ist unser Lötmeister und er ist zuständig für den Lötprozess und für das korrekte Einstellen der Lötmaschinen. So, hier sehen wir einen bestückten Lötrahmen. Nun ist der Lötprozess gestartet. Die Maschine zieht jetzt die Platinen ein. Als erstes wird die bestückte Platine von unten mit einem Flussmittel benetzt. Das ist notwendig, um die Lötbarkeit der Oberflächen zu gewährleisten. Nun, nach dem Auftragen des Flussmittels werden die Platinen über eine Vorheizplatte geführt. Die Platine muss auf eine höhere Temperatur aufgeheizt werden, damit der Hitzeschock beim Verlöten nicht so groß ist. Deswegen wird jetzt langsam die Platine über die Heizplatte geführt und wird auf ca. 180 Grad aufgeheizt. Am Ende der
Vorheizplatte wird die Lötwelle gestartet. Die Lötwelle hat eine Temperatur von ca. 280 Grad und die Platine wird nun über die Welle geführt. Und automatisch wird dabei natürlich alle Lötstellen verlötet. Diese 260, 280 Grad sind natürlich sicherlich auch Stress für die Bauteile, richtig? Das ist richtig. Moderne Bauteile sind natürlich darauf ausgelegt, auf diese hohe Temperatur. Vorteil des automatischen Verlöten ist natürlich, dass alle Lötstellen mit gleich guter Qualität ausgeführt werden. Von daher ist Löten grundsätzlich qualitativ eine sehr hochwertige Art, eine Platine zu verlöten. Nachdem die Platine die Lötwelle überschritten hat, wird sie abgeschaltet und die Platine wird ausgefahren und kühlt etwas ab. Die Sichtkontrolle ist natürlich nötig am Ende des Lötprozesses, um festzustellen, ob alle Bereiche der Platine gleichmäßig verlötet sind. Nun wird die Platine fertig konfektioniert und einer Prüfung unterzogen. Ein wirklich sehr interessanter Prozess und ja, schauen wir uns den nächsten Schritt in der Produktion an. Ja, gern. Wir sind hier in der Wickelabteilung. Wir haben hier zwei moderne Meteor-Wickelmaschinen. Hier haben wir die Hyen. Die Hyen ist spezialisiert auf die Netztrafos und wickelt hier auf einer speziell eingerichteten Maschine. So ein Netztrafo wie hier besteht aus ca. 45 Lagen, die gegeneinander isoliert sind und die natürlich sehr gleichmäßig gewickelt werden müssen. Das wird bei den Meteor-Maschinen dadurch sichergestellt, indem der gesamte Wickelprozess, alle Schritte einprogrammiert sind. Es ist hier also eigentlich eine prozessorgesteuerte Maschine. Und dadurch ist es möglich, Trafos mit sehr hoher Präzision und Wiederholgenauigkeit zu produzieren. Und ihr verwendet verschiedene Durchmesser an Kupferdraht für... Genau, jede Wicklung bei so einem Netztrafo besteht in der Regel aus Kupferdraht unterschiedlichen Durchmessers, abhängig natürlich von der Belastung, die die jeweilige Betriebsspannung hat. Und so haben wir hier bei dem Trafo zum Beispiel 5 verschiedene Drahtdurchmesser, die wir hier einsetzen müssen und teilweise auch mit unterschiedlichen Isolationen. Wir verwenden bei manchen Wicklungen auch den extrem hochwertigen Vierfachlack. Das ist praktisch die absolut höchste Qualitätsstufe. Die Lacke selber sind temperaturstabil, teilweise bis 250 Grad. Also man kann sagen, diese Wicklungen sind praktisch unzerstörbar. So, nun ist die Wicklung fertig, die Maschine stoppt automatisch und so ist sichergestellt, dass jede Wicklung mit der exakten Windungszahl gewickelt wird, die vorgesehen ist. Damit haben wir eine Toleranz der Ausgangsspannungen, die ist praktisch an der Grenze des Messwertes. Es gibt keine Spannungstoleranzen bei dieser Art Wickeltechnik. Aber der Trafo ist ja jetzt noch nicht fertig. Ja, der Trafo ist noch nicht fertig. Abschließend werden die Trafos mit dem Kern versehen, mit den Blechen, mit dem Blechkern. Da würden wir jetzt dann zur nächsten Station gehen. Sehr gerne. Ja. Das schauen wir uns an. Hier kommen wir jetzt zur nächsten Station in der Trafoproduktion. Hier werden die Trafos endproduziert. Das macht der Aldo. Der Aldo hat geschickte Hände. Und zuerst werden die Trafos verlötet, weil der Kupferlackdraht hier isolierend ist. Und dann werden sie ja einem ersten Isolationstest unterzogen. Und dann werden die Trafos mit dem eigentlichen Eisenkern versehen. So, das ist hier Handarbeit. Und wie man hier sieht, wird dann ein Blech nach dem anderen wechselseitig in den Kern eingebracht. Ist dies ein spezielles Blech mit einer Beschichtung? Das ist ein sogenanntes PMZ-Blech und es ist ein Silizium-legiertes Trafoblech. Es ist auch beidseitig isoliert und damit hat es eine sehr hohe Qualität. Und es ist
in der Form nur von Hand zu verarbeiten. Keine Maschine kann das maschinell machen. So. Wie viele Schichten werden hier jetzt für diesen Trafo gebraucht? So, dieses Blech hat eine Dicke von 0,3 mm und so ein Spulenkörper ist wie hier, hat 46. Also gehen hier ca. 130 Bleche in diesen Kern. Nach dem Schachteln wird der fertig geschachtelte Trafo verschraubt und mit den nötigen Befestigungswinkeln versehen. So wäre der Trafo jetzt einbaufertig. So, ich wollte euch noch einen Hochspannungstest hier zeigen, denn jeder Netztrafo von uns muss einem Test bestehen, bevor er eingebaut werden darf. Zu diesem Zweck legen wir hier eine Spannung an zwischen Primärwicklung, also die Netz, und allen Ausgangswicklungen von 5500 Volt. Das machen wir hier mit diesem Gerät. Das schalte ich jetzt frei. So, der Trafo hat den Test bestanden und jetzt kann er eingebaut werden. Was gibt es hier zu sehen? Kabelkonfektion. Wir stellen hier bei uns im Haus an diesem Arbeitsplatz alle Kabel selbst her, die in unseren Geräten verbaut werden. Wirklich jedes einzelne Kabel. Wieso konfektioniert ihr die Kabel selbst? Ich meine, Kabel kann man doch zukaufen. Warum macht ihr das nicht? Das hat mehrere Gründe. Zum einen haben wir sehr hohe Qualitätsansprüche. Wenn wir das selbst herstellen, haben wir die Kontrolle über die Qualität zu 100% hier im Haus. Ein weiterer sehr entscheidender Faktor ist, wir können sehr schnell reagieren. Wenn wir diese Kabel fertig irgendwo zukaufen würden, hätten wir eine entsprechende Lieferzeit. Und hier können wir innerhalb von Stunden die entsprechenden Kabel wieder selbst herstellen. Und nach der Kabelkonfektionierung, was passiert jetzt als nächstes? Sämtliche Kabel werden natürlich überprüft. Würde ich dir gerne hier bei der Toni zeigen. Die Toni ist gerade dabei, die Kabelbäume zu vervollständigen. Das heißt abschließende Lötarbeiten. Und wo diese Kabelbäume eingesetzt werden, das würde ich dir gerne bei unserer Yvonne zeigen. Ja, gerne. Hier bei der Yvonne kannst du jetzt sehen, wie jetzt hier in diesem Beispiel ein V40 SE zusammengeschraubt wird. Also wir starten quasi mit dem rohen, beschichteten, bedruckten Blechteil. Et voilà. Hier sind wir bei der Nicole. Die Nicole ist verantwortlich für die Vollverstärker und sie macht die Endprüfung elektrisch und auch Signal bei V40, V70, V70 Klasse A. Im Augenblick wird gerade ein V40 SE geprüft. Was genau machst du jetzt gerade hier? Ich überprüfe die ca. 60 Messpunkte, die wir pro Gerät haben, ob alle in Ordnung sind, damit wir sicher gehen können, dass all unsere Funktionen richtig arbeiten. Ich habe hier einmal meinen Multimeter und mache einfach eine elektrische Messung. Und dann habe ich einmal hier unseren AP, um zum Beispiel die Kanalgleichheit zu garantieren oder auch voreingespeicherte Messkurven, damit ich weiß, dass der Frequenzgang richtig ist. Und mit dem AP kann man aber auch Klirrfaktor messen oder Rauschen. Also dieser Verstärker wird auf Herz und Nieren überprüft. Nach erfolgten Messungen wird das Gerät einem Dauerlauf unterzogen. Je nach Modell kann der Dauerlauf durchaus 96 Stunden betragen.
Wir sind hier im Hörraum. Hier wird die Endkontrolle gemacht. Hier wird jedes Gerät auf Funktion getestet und natürlich abgehört. Jeder unserer Verstärker wird hier in diesem Raum auf Herz und Nieren überprüft. Alle Funktionen werden komplett gecheckt. Sprich, die Eingänge, die Ausgänge, der BIOS, das Lautstärke-Poti auf Gleichlauf, sämtliche Funktionen und natürlich auch nochmal ein Vollgastest live mit diesen Lautsprechern hier, so dass am besten die Ohren mitentscheiden. Ohren mitentscheiden, genau. Und das Ganze wird festgehalten dann in einem solchen Prüfprotokoll von dir? Genau, also wir haben zum einen dieses Protokoll in Papierform und nachdem dieses Protokoll ausgefüllt wurde, wird es natürlich nochmal digital alles erfasst und abgespeichert. Das heißt, jeder Kunde, der einen Oktavverstärker gekauft hat, kann nach mehreren Jahren noch quasi bei euch nachvollziehen, wer dieses Gerät hier geprüft hat und ob alle einzelnen Prüfschritte soweit bestanden wurden. Ganz genau so ist es. Wow, klasse. Was hier passiert, ist ja der Soundcheck und der Funktionstest von dem Gerät. Und hier drüben haben wir noch die sicherheitsrelevanten Tests, besser bekannt als VDE-Test. Was genau wird hier gemacht? Jedes Gerät muss diesen VDE-Test absolvieren. Hier wird unter anderem der Erdleiterwiderstand, der Ersatzableitstrom gemessen. Das sind sicherheitsrelevante Tests, die werden selbstverständlich auch dokumentiert und abgespeichert. Das verlangt eigentlich auch der Gesetzgeber. Es gibt Grenzwerte, wie du siehst, wir liegen etliche Faktoren unter den Grenzwerten und diese Messwerte werden jetzt aufgeschrieben, werden dokumentiert und dazu sind wir auch verpflichtet. Und dieses Gerät ist jetzt versandfertig und kann so zum Händler oder zum Endkunden geschickt werden. Genau, das geht jetzt direkt einen Raum weiter und da wird es nochmal feinsäuberlich gereinigt und dann kommt es in die Kartonage und geht dann raus auf den Markt. Hier sind wir jetzt in der Versandabteilung. Aldo verpackt die Geräte. So, sehr schön. Das war's. Das Gerät ist geprüft, verpackt und wird wahrscheinlich in wenigen Tagen seinen Empfänger erreichen. Und damit geht ein weiterer Oktavverstärker auf eine große Reise und wird einen Kunden sicherlich über die nächsten Jahre, wenn nicht sogar Jahrzehnte glücklich machen.